Es ist Freitagmorgen, der 6. Oktober. 7:35 Uhr, laufen jetzt gerade los, das Zelt und 7 Sachen zusammengepackt. Ich kann nie zum Morgen nicht noch. Ich habe gedacht, ich gehe jetzt mit der Bergbahn Opsi nach... das habe ich noch mal vergessen. Und dort oben das Morgenessen in der Sonne. Hier unten hat es noch keine Sonne, aber ich hoffe, da oben hat es schon das Plätzchen, wo die Sonne an möchte. Ja, und dann laufe ich da einen Wanderweg ab nach Arvigo, glaube ich heisst das. Wieder hier als Galangatal ab. Und von dort geht die andere Bergbahn, die hier auf der linken Seite ab sind. Dann nehme ich die Bahn und laufe nachher oben hier ab nach Santa Maria, ich glaube so irgendetwas, von wo ich die abbiege auf den Wanderweg Sentiero Alpino. Ja. Also ein bisschen der Plan für heute. Aber zuerst gehen wir kurz Morgenessen. Das Bändchen geht da schon ab. Das gelbes Bändchen. Schau, ob man es sieht. Also es ist jetzt kurz vor der 8. Und ich bin jetzt mit dem Bändchen hier hochgekommen auf Landerenza. Das ist vollautomatisches Bändchen. 4 Franken kostet. Dann hast du es selber drücken, dass es losfährt und die läuft und so. Da hat es noch das WC da oben gesehen. Bin ich schnell aufs WC. Und jetzt suche ich gerade den Wanderweg. Wie geht da ab? Eine Stunde und... was sagst du? 1,5 Stunden. Wie geht 1,5 Stunden? Was ich noch sagen? Ja, leider hat hier oben auch noch keine Sonne. Aber ich habe jetzt gleich etwa Hunger hier da. Es zieht jetzt gerade noch ein bisschen hier. Nicht so ein Bänkchen hier, aber Zugluft in den Hauptkrater nicht. Gehen wir mal schauen. Ich denke, hier am Kapperli kann ich gerade etwas essen. Es ist 10 vor 9. Ich habe zum Morgen gegessen, 10 geputzt, den Rucksack wieder gepackt und zwar ein bisschen besser als am Morgen. Etwas am Morgen getrickt. Hinten jetzt ist das ein bisschen besser. Jetzt müssen wir da die Stege tritt ab.
Es ist jetzt 5 ab 10 Uhr. Und ich bin etwa 20 Minuten weg von Brescia, wo ich jetzt mit dem Bändchen raufgekommen bin. Und jetzt war hier gerade eine Wegweisung. 2,5 Stunden nach Santa Maria. Und jetzt kann man ganz gut einschlafen bis zum Mittag, dass man dort irgendwo zum Mittag essen. Also aus dem Rucksack. Jetzt der 5 vor 11 Uhr. Und ich glaube, vorher kommt ein Kappali mit einem Tisch und Bank. Ich glaube, jetzt etwa eine Pause. Es hat jetzt gerade 12 geschlagen hier in Santa Maria. Jetzt habe ich gerade ein bisschen Wasser gefüllt in einem Brunnen fürs Mittag. Jetzt gehe ich irgendwas Plätzchen Sachen zum Anhocken. Ich will wohl ein Bänkchen haben. Dann machen wir Mittagspause. Es ist fast 12:30 und ich bin noch ein bisschen aus Santa Maria rausgelaufen. Das eine Bänkchen, was dort hatte, ist voll der Sonne gestanden. Das wollte ich nicht. Ich bin jetzt ein bisschen schon auf dem Wanderweg. Sentiero Alpino, gerade die ersten Meter gemacht. Und habe jetzt hier so einen Stein, wo man tiptop draufrücken kann. Mache ich hier ein bisschen im Schatten, so im Halbschatten, ein kleines Mittagspäuschen. Und dann geht es Opsi am Mittag. Das war das Highlight für die eigentliche Wanderung. Das andere war nur auf einem Seilläufer. Es ist 5 vor 1 und ich gehe wieder ein Stück. Ich habe zu Mittag gegessen. Ich
ich muss dann später noch eine längere Pause machen. Ich muss noch das Zelt anzünden tun. Hat doch Feuchtigkeit gehabt, wie ich befürchtet habe. Innen und außen. Und der Schlafsack ist auch einmal ein bisschen nass geworden, weil die Feuchtigkeit im Zeltboden sich gesammelt hat. Es ist jetzt 5:02. Ich muss gerade verschnaufen. Das ist der verreckte Durchstieg als gestern. Stutzig. Aber ich habe es gleich geschafft. Aber wenn ich da raufkomme, weiss ich auch noch nicht. Da geht irgendwo ein Weg rauf. Er geht ein bisschen mehr links und dann nach rechts. Aber fast nicht glauben, dass ich da rauf muss. Halb 3. Und ich habe es geschafft.
Echt stutzig gewesen. Zum Teil Ketten drin gehabt. Und zum Teil würde man sagen, blau-weisse Wegführung. Ja. Aber nur, ich habe es geschafft. Jetzt tue ich da das Zelt aufstellen zum Trocknen. Schlafsack legen. Gerade ein bisschen Pause machen. Ein kleines Essen. Es ist jetzt 20 ab 3 und ich habe meine 7 Sachen wieder zusammengepackt. Sie sind ziemlich trocken. Das Zelt ist noch ganz wenig. So einzelne Treibplätze drin kann ich sehen, aber schon einiges besser als am Morgen. Die verschwitzten Kleider habe ich ein bisschen mega trocken. Ich habe echt geschwitzt. Die Unterhosen sind auch nass gewesen. Und jetzt geht es nicht ganz einen Kilometer bis zu einer Alp. Und der ist auch noch, ich glaube, ein SAC-Hit, das ist gerade nebenan. Da kann ich bei der Alp oder bei der Hütte Wasser füllen. Nicht mehr viel Wasser. Und dann sehen wir, wie weit dass wir hier noch mehr gibt. Ich muss ein bisschen das Gelände im Auge behalten. Es ist halt ziemlich steil. Für heute Abend ein flaches Plätzchen zu finden zum Zelten. Muss ich ein bisschen aufpassen. Ist echt das schon die Alp? Das heisst eine halbe Stunde. Und jetzt ist 15:32 Uhr. Auf jeden Fall jetzt Wasser. Da kann ich gerade gut füllen. Ich habe mich da gar nicht lange aufgehalten bei der Hütte. Wasser gefüllt, Sali gesagt und ein paar Fotos gemacht und weitergezogen. Es ist jetzt 4:45 und ich komme zu meiner Stelle, wo ich am meisten Respekt habe. Kladder und eine Leiter drin. Jetzt muss ich die Stöcke versorgen. Die Stöcke sind sehr hilfreich bis jetzt, aber da rauf, glaube ich, bin ich besser da ohne.
jetzt noch gut gegangen, aber ein bisschen guckelige Beine habe ich gleich gehabt. Ich habe jetzt gerade noch ein bisschen Wasser gefunden. Es war dann noch ein bisschen Pfütze. Dann habe ich Wasser mitgenommen. Dann muss ich den Filter stehen, das Wasser. Aber ich will nur noch halbe Meile. Gut, einen halben Kilometer laufen und dann jetzt ein flaches Plätzchen. Und dann werde ich dort das Zelt stellen und ich weiß nicht, ob es bis dann Wasser gibt. Und darum habe ich jetzt einfach das mitgenommen. Es war jetzt gerade 6 Uhr. Ich habe viele Glocken vom Tal bis hier gehört. Die Sonne geht jetzt gerade unten hinter der Bergspitze. Gestern hatte ich mindestens im Tal unten mindestens eine Stunde weniger lang Sonne gehabt. Aber jetzt bin ich auch schon ziemlich knapp dran. Ich hoffe, das Plätzchen siegt dann auch. Nur eine letzte Steigung. Aber dort oben soll jetzt mein flaches Plätzchen sein. Naja. Richtig flach habe ich es noch nie gesehen. Gut, bei euch ist da. Ich muss da noch ein bisschen schauen. Aber da draussen seht ihr. Ja, legen wir das Zelt rein. Es ist jetzt 6:30. Ich habe Wasser übertragen für die Nacht. Gleichzeitig ist das Luftmodell zum Aufpumpen. Ich glaube, ich hier heute Cowboy campen, also ohne Zelt. Das Zelt einfach als Unterlage. Oh, das Pumpen ist fertig. Das Luftmodell ist schon aufgepumpt. Das Wasser kocht jetzt auch gleich. Ja, es ist gerade am Moment. Zum Nacht gibt es wo ist es wo? Kebabstuhl. Da haben wir heißes Wasser drin. Das war schon lang geblutet. Und dann noch ein bisschen ziehen und dann ist die Nacht fertig. Ups. Da gehen wir an den Start.